bringt dann dreimal Energy, jo, oder? Schun e bissje. Die Fackel frisst nämlich ganz gut die Energie zusammen. Nein, Mann. War do aa was? Nee, oder? Des is Level 6 Tor. Hat do eins geben oder zwei? Ich weiß gar nimmer. So, wir müssen hinten aussi. Pass auf, do sin mer wieder. Do drin haben mer den zweiten Teil vom Dolch gefunden. Des hat, mir fehlt grad noch e Teil. Aha, do sin mer richtig. Okay, Mikey, schau mich noch. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. So, was wird mir da drin geboten? Dieser Ort ist riesig, zieht sich kilometerweit. St. James muss wirklich eine Menge Zeit gehabt haben. So, da haben wir die Pforte der Schatten. Da kommt wieder der Depp daher. Wart einmal, gibt's nicht rum. Deine Opfergabe. So, und da hätten mer Level 8, Level 7 und Level 9. Und da hinten? Scheiße, in Opfergabe, komm ich durch. Ja gut, da springen tu ich des nicht. Also, wir wollten jetzt zum Tempel. Aber wir gehen mal da in die. Zum Lob der Gottheit, der tätowierten Dreiheit, die erhabene, durch den Leib sich brennende Macht verleiht. Mein Ebenholzkörper, gemartert von obskuren Plänen, gezeichnet vom Atem des Drachens im Reich der Toten, durchgesetzt mit den Klauen der furchtbaren Mutter. Schreckliche Schönheit bringt sie über mich. Handflächen zu Flamme, Sohlen zu Feuer, das Lied des schwarzen Blutes pulsierend durch des Drachens glühende Adern. So, da haben wir Level 7 Tor. Wenn ich mich recht erinnere, dann gibt's da drin auch weitere Voodoo-Waffen. Aha. Der Depp des Hauses. Hier entlang, Mikey! Ja, Luke. Wo spricht denn? Das ist jetzt der Tempel der Prophezeiung. Da gibt's 13 Seelen. Ja, Mona, hilft nix. Eine da. Von nix kommt nix. Will man wissen. Aha, die brauch ich. Oh Gott. Die Damen des Hauses. Aha. Haben selbstverständlich ein Problem. Die Schwestern erwachen. Hinter mir sind auch welche. Hey. Die Dame aus den Lüften. Baby, Haus auf die Stropsen. So, wie schaut's denn aus? Was ist mit der Vorstellung? Oh Gott. Die haben mir jede Menge Jump'n'Runner gesagt. Die Seele da drum, komm ich da uff? Da hat doch irgendwelche Schalter gegeben, oder? Kann das sein? Herr Walter? Da ist der Schalter. Ah, Babe, was sagst du denn? Trouble? Noch nicht? Die Schwestern erwachen. Aha. Ich hab's. Pass auf, jetzt hab ich die Blufele aktiviert. Da drum warten die Trommeln, gell, aber die bringen mir noch nix. Ja, Mikey, auf wieder. Auf zur nächsten Seele. Die dunklen Seelen gehören mir. Irgendwelche Goodies? Nee, gell. Gibt nix mehr. Level 7 gibt's dann ab 51 Seelen. Das wird ein bissel dauern. Oh Gott, was ist da los? Ja, Mann, da. Nix unterstützen. So, jetzt sind wir bei 89. Au. Beim Brandmal. Pass auf, die Seele da drüben. Die kriegen wir jetzt später. Total schön. Da hat mi dieser Depp abgeschossen. Scheiße. Seh nix mehr. Zefix, wie loss ich los? Weiß gar nimmer. Ja gut, tot bin ich. Ramona, nochmal die Karussellnummer. Bumm, ich häng noch. Jetzt häng ich nimmer. Scheiße. Ich hab keine Ahnung, wie er loslosst. Ich glaub, loslosst auf Springen, ha? Etwas. Aber gleich speichern. Pass auf, dort rund. Noch net geh, bitte erst. So, die Damen des Hauses. Sin wir schon wach? Pass auf, Schulter. Die Schwestern erwachen. Die Schwestern erwachen? Trifft sich gut. Hab a bissel Lust auf Treffer. Ja, und? Die anderen zwei? Ja, pass auf. Wenn ich da drum bin, kommen se, oder? Mal wetten. Die Schwestern der Seelen gehören mir. Aha, jetzt aber. Ah, Baby, brenn! Die heiße Luder. So, da gibt's noch Energy. Naus do. Scheiße, wo bin ich gekommen? Von rechts, oder? Geh do mit. Die Tür zu meiner Linken. Au. Die Gratis-Rasur. So, da sagt er jetzt. Da oben, hier wieder. Ich glaub, da nicht. Okay, Schwestern, bin bereit. Aha, mach ich. Pass auf, die kommen gleich freiwillig. Wie schaut denn aus? Was sagt denn jetzt? Die Schwestern erwachen. Okay. Ja, gute Frau, geh raus da. 93. Ich hab's. Die Damen. Aha, Timok. Geh doch, Rindviech. Ja, gut. Von allen guten Geistern verlassen. Ja, Babe, wie schaut denn aus? Oh, du, oh. Geht die hier nicht? Nicht, oder? Ich hab die rote. Ich weiß nicht. Wobei. Ich hab die drauf gehabt. Pass auf, zur Seele. Da muss ich jetzt einen Umweg nehmen. So, da kreiselt jetzt. Dann nach rechts. Und dann mit einem gekonnten Sprung rückwärts. Dann bin ich drüben. Im Fall der Fälle. Seht das? Drei für den Zirkus. Wobei, dummi, hä? Geht jo. Die dunklen Seelen gehören mir. So, jetzt wird da oben ein Tor gehen. Wo sagt er da unten? Au.